Ich ertrinke, ersticke im Traum. Werd ich geweckt, schnapp ich nach Luft. Ich werde geweckt vom Schnappen nach Luft. Schlafapnoe, ach nö. Sollte ich ersticken, müsste ich ertrinken, nur nicht im Albtraum, lieber im Tagtraum. Ich ginge unter mit lieblichen Wesen und nähme sie alle mit auf die große Himmelssause.